Servus, ihr Lieben, da ist wieder Cheaterin. So, meine Kleine ist jetzt groß. Das sagt sie selber. In einer Intensität und Häufigkeit, von der man meinen könnte, morgen macht sie einen Schulabschluss und übermorgen dann schon den Führerschein und übermorgen ist auch schon die Ausbildung beendet. Sie will keine Windel mehr. Ja, kein Wickeln mehr, kein stinkender Windeleimer mehr, kein Windel mehr im Auto, kein Windel mehr in der Handtasche und irgendwelche bapperten Sensitivfeuchttücher. Eine ruhige Zeit beginnt. Dachte ich. Na, jetzt musst du in Sekundenschnelle reagieren, wenn die Chlor mit entzücktem Blick schreit, Mama Bisi, ich jetzt schon groß. Das passiert meistens dann, wenn keine Toilette in Reichweite ist. Da stehst du dann im Stau auf dem mittleren Ring und du weißt, der Wasserlassungsvorgang deines Kindes steht unmittelbar bevor. Irgendwann mal stehst du neben dem mittleren Ring an der besträucherten Leitplanke und das Kind im Affengriff. Und die Kleine bejucht zwischen Feinstaub und Motorsound diesen Vorgang, weil sie ist ja jetzt schon groß. Auch ein öffentliches Schwimmbecken hält sie nicht davon ab, ihrem windelfreien Dasein zu frönen. Und mir wird Himmelangst beim Abendessen, wenn sie zwei Gläser Wasser reinpumpt, weil dann weiß ich, das muss ja irgendwann mal raus. Bei ihr meistens nachts. Da wird dann der nächtliche Wasser in einem kindlichen Schrei von 60 Dezibel angekündigt. Mama Bisi, ich bin jetzt groß. Teilstücke meines Körpers richten sich auf und trotten mit halbgeschlossenen Augen zur sanitären Anlage hinterher. Das passiert zweimal in der Nacht. Oder es passiert eben nicht. Dann muss das komplette Bett und das Kind einem nächtlichen Reinigungsvorgang unterzogen werden. Und mit halbgeschlossenen Augen und nächtlicher Müdigkeit werde ich aber trotzdem melancholisch. Sie wird mir zu schnell groß.